Mein Hans, schau mal, wir haben es schon schön hier, gell? Ja, richtig ruhig, das ist die Heimat, da gefällt es mir, da sind die Zelte da, da sind die Festl. Und die zünftige Musik bei den Festl? Ja, das passt einfach auf dir. Ja und die Dirndl, dass du nichts von den Dirndl verzeihst? Ja, die zieht sich selber bei den Bierern wie ein Magnet. Wahnsinn, das ist das Leben, gell? Ja, richtig schön, so gefällt es mir, das passt, Prost Hans, Prost. Oh, das war jetzt dringend.